Hallo meine Foxys, ich hoffe euch geht's gut, also mir geht's super. Heute mal ein anderes Video und zwar mit diesem Buch hier, das ist das Topmodel Make-up Studio Buch und da sind verschiedene Gesichter drin und an der Seite ist so Make-up, das kann man für sich selbst benutzen. Also das heißt, man könnte theoretisch ein Make-up designen und es dann für sich selbst sich selbst nochmal schminken. Also eine richtig süße Idee. Und da sind auch noch immer so ganz kleine Tutorials drin. Richtig cool. Und da sind verschiedene Gesichter drin, verschiedene Formen und Augenfarben. Diese kann man natürlich auch ändern. Und ich habe diesmal gedacht, ich male vielleicht, die ist nice. Die gefällt mir richtig, richtig gut. Ich versuche heute ein Gesicht zu machen, das so ein bisschen aussieht wie Ariana Grande. Ich weiß, es wird nicht so aussehen wie sie, aber also ihr werdet sie auf jeden Fall erkennen. In dem Buch sind auf jeden Fall richtig, richtig coole vorgezeichnete Mädels schon drin. Richtig cool. Und ja, lasst uns mal starten. Ich male heute wieder mit meinen Copics, aber falls ihr Bock habt, kann ich auch ein Gesicht zeichnen, nur mit meinen Holzstiften, die ich gekauft habe. Da habe ich ja ein Video dazu gemacht und ja, ich würde sagen, wir starten jetzt. Ich grundiere erstmal das ganze Gesicht mit der E50 und ja, das wisst ihr ja. Und Leute, ich weiß, ihr vermisst mich, ich vermisse euch auch, aber momentan ist echt schwierig mit Videos machen. Ich versuche trotzdem jede Woche mindestens eins zu machen. Ja, also, ich konturiere erstmal jetzt die Nase, auch mit der E50 und noch die Wangen, also hat ja so ein kleines süßes Grübchen an ihrem Bäckchen, das mache ich natürlich auch. Und ja, seht ihr, man kann einfach mit einem Copic so krasse Schattierungen machen. Das finde ich richtig cool an Copics. Ich liebe Copics, das wisst ihr. Ja, ich habe die Copic Ciao Marker. Ich konturiere nochmal ihre Nase mit so einer hellen Braun. Und da seht ihr, ich mache eben so eine kleine Wanne und dann nochmal diese Nasenflügel. Und dann gehe ich hoch zu den Augenbrauen. Ich habe mich früher immer gefragt, wie man Nasen malt. Ich konnte früher nicht so gut Nasen malen und Leute, das ist eigentlich total einfach. Ich habe irgendwie nie richtig gerafft, wie man das macht. Ariana Grande hat ja in letzter Zeit immer diese Fake Lashes und die sind immer ganz, ganz lang und vor allem die oberen. Und diese zeichne ich mit meinem Fineliner ein, mit dem schwarzen. Da übertreibe ich richtig und ja, ich mache die ganz, ganz dick und groß und lang. Und bei den Augen habe ich gedacht, ich mache die Pupille noch viel größer als die beim Topmodel ist. Das ist wahrscheinlich Geschmackssache. Und ich habe die Highlights in den Augen nochmal mit dem weißen Gelstift gemacht und die Augenbrauen habe ich mit einem Holzstift gemacht, mit einem braunen. Und ich habe die eigentlich recht gleich gelassen, wie die Augenbrauen eben schon vorgezeichnet waren von dem Topmodel. Und den unteren Wimpernkranz verschiebe ich auch einen Teil, also so ein bisschen nach oben, und zwar am Innenwinkel. Ich hoffe, ihr versteht, was ich meine. Also ich finde, ihre Augen sind richtig cool geworden. Es sind so richtige Bambi-Augen geworden, wie sie wirklich hat. Und leider finde ich die Haut ein bisschen hell. Ich habe da irgendwie nicht dran gedacht, ihn noch ein bisschen dunkler zu machen, weil Ariana ist ja schon etwas dunkler vom Typ her. Ja, also falls ihr sie malt, dann wisst ihr ja, ihr könnt sie ein bisschen dunkler machen. Ich habe es irgendwie in dem Moment voll verrafft und ja, ihre Lippen mache ich ein bisschen breiter und da zeichne ich eben auch nicht nur die normalen Lippen von dem Topmodel, sondern ich gehe ein bisschen außerhalb, ein bisschen in die Breite und da habe ich erstmal die Mundöffnung gemacht mit einem dunkleren Stift und dann das Ganze nochmal verbunden und da benutze ich einfach so einen braunen Stift, den ich auch für die Nase verwendet habe und dann nochmal so einen rosanen, also so korallfarbenen Stift. Ja, und ich lasse die Lippen in der Mitte hell, damit die ja eben so ein bisschen rundlich aussehen. Da kommen wir jetzt auch schon zu ihren Katzenöhrchen. Die sind ja echt cool und ich finde das ganze Konzept Ariana Grande richtig cool. Mit den Haaren, die sie immer so nach oben trägt und diese Öhrchen immer. Richtig cool. Also ich verstehe schon, warum alle Ariana so hypen. Wie man so einen hohen Zopf malt, habe ich euch ja schon mal gezeigt, aber da seht ihr es nochmal. Ich habe eben so ein
den Haaransatz gezeichnet und dann oben so eine kleine Wurst drauf gemalt und dann die Haare eben aus der Wurst eben rauswachsen lassen. Ihr seht es ja, und die Öhrchen mache ich schwarz, und die mache ich aber nicht ganz schwarz, sondern erst zeichne ich ein paar Stellen mit der Schwarz und dann eben noch ein bisschen mit der Anthrazit. Ja, und dann fange ich auch schon an, den Ansatz richtig anzumalen. Dann nehme ich eine hellbraun und zeichne von hinten nach vorne so Striche, und dadurch, dass der Copic eben diese Brushform hat, wird das Ganze zum Ende hin dünner. Und das heißt, es sieht dann so aus, als ob sie die Haare eben so zurückträgt. Ich male das Ganze an mit dieser Braun, und ich versuche das jetzt nicht besonders schön zu machen. Ich mache es einfach ganz schnell, und deswegen sieht es auch noch nicht so gut aus. So Schattierungen mit einer ganz, ganz dunklen Braun, und ihr seht, wo ich die Schattierungen überall setze. Und zwar halt, ja, ich versuche eben in der Mitte immer so ein bisschen was frei zu lassen und immer mal wieder mit dieser schwarz-braun, ja, so dunkle Stellen zu machen, um eben so die Tiefe einzuzeichnen. Nehme ich noch eine mittlere Braun und verbinde das Ganze nochmal so ein bisschen und lasse aber trotzdem noch von der hellen Braun was übrig. Ja, da habe ich versucht, nochmal ein bisschen Schattierungen nachzuzeichnen, weil ich gemerkt habe, wie hell sie eigentlich ist. Ja, und ich hoffe, sie gefällt euch trotzdem. Ihr könnt mir ja so eine Rückmeldung geben, einfach liken oder eben meinen Kanal abonnieren. Und ich hoffe, ihr vermisst mich nicht zu arg. Und es kommen auf jeden Fall irgendwann mal wieder mehr Videos, und ich habe so viele Ideen, aber leider nicht so viel Zeit. Naja, also ich wünsche euch noch eine wundervolle Zeit, und wir sehen uns bald wieder. Hab euch lieb. Ciao!